Volk, das im Finstern wandelt, sieht ein großes Licht. Und über denen, so im Lande des Schattens wohnen, strahlt ein Glanz aus. Du lässt den Jubel aufklingen, du schenkst große Freude. Denn ein Kind ist uns geboren, ein Sohn ist uns gegeben. Und die Herrschaft ruht auf seinen Schultern. Und er wird genannt ein Wunder der Weisheit, ein mächtiger wie Gott, ein Vater, der ewig bleibt, ein Fürst, der Frieden schafft. Am Beginn der Lebensfahrt. Ein jeder, der sich heute freut und morgen wieder plagt, hört alle zu, was euch das Christkind sagt. In jedem Jahr, 4 Wochen vor der Zeit, da man den Christbaum schmückt und sich aufs Feiern freut, er steht auf diesem Platz, der Ahn hat schon gekannt. Was ihr hier seht, Christkindlesmarkt genannt. Die Städtlein in der Stadt, aus Holz und Tuch gemacht. So flüchtig wie es scheint, in seiner kurzen Pracht, ist doch von Ewigkeit. Mein Markt bleibt immer jung, solange es Nürnberg gibt und die Erinnerung. Denn alt und jung zugleich ist Nürnbergs Angesicht, das viele Züge trägt, ihr zählt sie alle nicht. Da ist der edle Platz, doch ihm sind zugesellt Hochhäuser dieses Tags, Fabriken dieser Welt. Die neue Stadt im Grün, und doch bleibt's alle Zeit, ihr Herren und Frauen, das Nürnberg, das ihr seid. Am Saum des Jahres steht nun bald der Tag, an dem man selbst sich wünschen und anderen schenken mag. Doch leuchtet der Markt im Licht weit und breit, Schmuck, Kugeln und selige Weihnachtszeit. Dann vergesst nicht, ihr Herren und Frauen, und bedenkt, wer alles schon hat, der braucht nichts geschenkt. Die Kinder der Welt und die armen Leute, die wissen am besten, was Schenken bedeutet. Ihr Herren und Frauen, die ihr einst Kinder wart, seid es heute wieder, freut euch in ihrer Art. Das Christkind lädt zu seinem Markte ein, und wer da kommt, der soll willkommen sein.